der sommer wird weiß und zwar ganz ganz clean weiß ist für mich ein look der sehr business mäßig auch funktionieren kann über sehr sehr schöne hemd blusenkleider natürlich ist leinen wieder ein großes thema leinen kühl super aber ich finde auch alles ganz toll was so kleine ja lochstickereien sind das macht den ganzen look natürlich auch sehr luftig aber gleichzeitig angezogen was die schuhmode dazu betrifft kann natürlich auch weiß die hauptfarbe sein ich finde in diesem sommer aber auch alle gebrochenen weiß töne sehr schön also ein bisschen was richtigen eierschale geht oder auch naturfarben dazu aber white white ist auf jeden fall in diesem sommer das große thema